Willst du weiterhin auf der Couch schlafen oder wieder in dein Schlafzimmer ziehen? Es gibt einfache Mittel gegen das Schnarchen. Das Schnarchen ist medizinisch gesehen nicht gesund. Häufig leiden Patienten unter einer Schlafapnoe und dadurch unter einem Sauerstoffmangel. Aber auch privat kann es für Probleme sorgen. Vielleicht musst du ausziehen aus deinem Schlafzimmer und kannst nicht mehr neben deinem geliebten Partner, Partnerin schlafen. Dafür sorgt diese Schnarcherschiene Abhilfe. Sie ist relativ einfach herzustellen. Wir scannen einfach deine Zähne. Die Schnarcherschiene kann ganz einfach und easy eingesetzt werden. Du schläfst damit und kannst sie abends anziehen und morgens ganz normal wieder ausziehen.